Lektion 1. Lösung am Straßenrand. Wechseln Sie den Reifen und setzen Sie unsere Reise fort. Abenteuer für Abenteuer. Hast du dir je vorgestellt, dass in einer Wohnung so viel gelehrt wird? Probleme am Straßenrand stellen Geduld und praktisches Geschick auf die Probe. Ich habe gelernt, ruhig zu bleiben und systematische Schritte zu befolgen. Zu welchem Tool haben Sie zuerst gegriffen? Ich habe das Ersatzteil, den Wagenheber und den Radschlüssel aus dem Kofferraum geholt. Hast du im Fahrzeug nach einer sicheren Stelle zum Arbeiten gesucht? Ich brachte uns zum Seitenstreifen und schaltete die Warnblinkanlage ein. Hast du die Feststellbremse angezogen, bevor du angefangen hast? Das habe ich getan, um ein ungewolltes Rollen während der Arbeit zu verhindern. Wie haben Sie die Radmuttern anfangs gelöst? Ich wendete stetige Kraft an und kreuzte Muster, um ein Ausziehen zu vermeiden. Haben Sie das Auto erst nach teilweiser Lockerung angehoben? Ich habe es getan, um die Stabilität zu gewährleisten und gleichzeitig eine Raddrehung zu verhindern. Wurde der Wagenheber unter dem richtigen Hebepunkt platziert? Ich habe den verstärkten Hebepunkt in der Nähe des Radkastens gefunden. Haben Sie das Fahrzeug nur hoch genug angehoben, um den Reifen zu reinigen? Ich habe es vorsichtig angesprochen, um Überforderung und Instabilität zu vermeiden. Wie schnell hast du den platten Reifen entfernt? Ich habe es mit festen, gleichmäßigen Bewegungen entfernt, um die Stollen zu schützen. Haben Sie das Ersatzteil überprüft, bevor Sie es montiert haben? Ich habe den Reifendruck überprüft und nach sichtbaren Schäden gesucht. War die Montage des Ersatzteils einfach oder umständlich? Die Montage erforderte eine sorgfältige Ausrichtung und einen gleichmäßigen Druck. Hast du zuerst die Radmuttern von Hand angezogen? Ich habe das Auto mit der Hand festgezogen, bevor ich das Auto absenkte, um das Rad zu setzen. Hast du die Muttern danach sternförmig angezogen? Ich habe kreuzweise angezogen, um eine gleichmäßige Drehmomentverteilung zu gewährleisten. Haben Sie das Fahrzeug langsam abgesenkt und das Drehmoment erneut überprüft? Ich senkte langsam ab und benutzte den Schraubenschlüssel, um das Festziehen abzuschließen. Hast du die Werkzeuge gesichert und die Wohnung sicher aufbewahrt? Ich legte die Werkzeuge in ihr Fach und wickelte die Wohnung in eine Tasche. Haben Sie den Ort und die Zeit vor der Wiederaufnahme der Reise dokumentiert? Ich habe mir die Meilenmarkierung und die Zeit für Rekorde und Sicherheit notiert. Hat der Vorfall Ihre Wertschätzung für die Bereitschaft geändert? Es hob den Wert von Wissen, Werkzeugen und Gelassenheit hervor. Werden Sie in Zukunft eine vollständige Notfallausrüstung mit sich führen? Ich werde ein Reparaturset für Reifenpannen, ein reflektierendes Dreieck und Handschuhe beilegen. Haben Einheimische Hilfe angeboten, während Sie am Straßenrand gearbeitet haben? Ein vorbeifahrender Autofahrer hielt an und gab freundlicherweise nützliche Tipps. Haben Sie Hilfe angenommen oder höflich abgelehnt? Ich nahm ein zweites Paar Hände an, als es mir dankbar angeboten wurde. Hast du den Moment genutzt, um Konversationsenglisch zu üben? Das tat ich, stellte Fragen und bestätigte die Terminologie laut. Haben die erläuternden Schritte Ihnen geholfen, Ihre Sprache zu behalten? Das Verbalisieren von Handlungen verstärkte den Wortschatz und die prozeduralen Verben. Reichten die Reserven für den Rest der Reise aus? Es brachte uns zur nächsten Tankstelle für eine professionelle Reparatur. Haben Sie darüber nachgedacht, den Ersatzreifen sofort durch einen neuen Reifen zu ersetzen? Ich habe Kosten und Sicherheit verglichen und mich für einen dauerhaften Ersatz entschieden. Hat die unerwartete Pause Ihre Reisepläne verändert?
Es verkürzte sich um einen Tag, sorgte aber für ein unvergessliches Erlebnis. Hast du andere Reisende getroffen, als du in der Garage gewartet hast? Ich traf eine Familie, die lokale Routenvorschläge und Snacks teilte. Haben diese Begegnungen die Reise trotz der Verspätung bereichert? Sie schufen unterwegs neue Geschichten und freundschaftliche Verbindungen. Haben sie den Reparaturvorgang zum späteren Nachschlagen dokumentiert? Ich habe Notizen und Fotos aufgenommen, um zukünftige Aktionen am Straßenrand zu leiten. Bringst du jetzt anderen bei, wie man einen Reifen wechselt? Ich habe vor, es in einer zukünftigen Videolektion Schritt für Schritt zu demonstrieren. Glauben Sie, dass solche praktischen Lektionen die Zuschauer anziehen werden? Praktische, authentische Inhalte wecken das Engagement und das Vertrauen des Publikums. Könnten Sicherheitsratschläge ohne professionelle Zertifizierung zu Kontroversen führen? Es könnte sein, daher sind klare Haftungsausschlüsse und die Ermutigung, professionelle Hilfe in Anspruch zu nehmen, notwendig. Werden Sicherheitswarnungen in die Lehrinhalte aufgenommen? Ich werde die Sicherheitskontrollen, die örtlichen Vorschriften und den Zeitpunkt, an dem Hilfe angefordert werden muss, hervorheben. Können Unfälle am Straßenrand in lehrreiche, trendige Inhalte umgewandelt werden? Mit ehrlichem Geschichtenerzählen, nützlichen Tipps und einer respektvollen Gestaltung finden sie oft großen Anklang. Hat die Erfahrung Ihr Selbstvertrauen in Alleinreisen verändert? Es hat mein Selbstvertrauen gestärkt und den Wert der Vorbereitung unterstrichen. Stellen Sie eine Checkliste für zukünftige Autoreisen zusammen? Ich werde Tools, Kontaktnummern und einfache Verfahrenserinnerungen auflisten. Sollten Reisende vor einem Notfall den Reifenwechsel üben? Das Üben in einer sicheren Umgebung stärkt Kompetenz und reduziert Panik. Würdest du empfehlen, mit einem Freund oder Mentor zu üben? Das Üben mit einer erfahrenen Person beschleunigt das Lernen und die Sicherheit. Hast du irgendwelche unerwarteten kulturellen Lektionen von der Pannenhilfe gelernt? Ich habe gelernt, dass Freundlichkeit zwischen Kulturen oft in unerwarteten Momenten auftritt. Werden Sie Sprachpraxis in Workshops für praktische Fähigkeiten integrieren? Durch die Kombination von Sprach- und Praxiskenntnissen entstehen nützliche, einprägsame Lektionen. Sollten Gastgeber die Zuschauer ermutigen, sich auf häufige Reiseunfälle vorzubereiten? Die Vorbereitung stärkt Reisende und reduziert die negativen Auswirkungen von Überraschungen. Hat der Vorfall unter Ihren Followern eine Debatte über Risiko und Autonomie ausgelöst? Einige überlegten, ob sie praktische Reparaturen unterrichten oder immer Fachleute anrufen sollten. Wie haben Sie diese Kontroverse mit Ihrem Publikum vermittelt? Ich habe ausgewogene Informationen gegeben, klare Sicherheitsrichtlinien gegeben und Expertenkommentare eingeholt. Laden Sie einen Autotechniker ein, Ihre Methode vor der Kamera zu überprüfen? Die Validierung durch Experten wird die Glaubwürdigkeit erhöhen und das Risiko von Fehlinformationen verringern. Ist die Lektion am Straßenrand zu einem deiner meistgesehenen Uploads geworden? Die Zuschauerzahlen stiegen aufgrund der praktischen Relevanz und der authentischen Erzählung. Wirst du weiterhin Inhalte produzieren, die Abenteuer mit Unterricht verbinden? Ich werde weiterhin reale Erfahrungen mit klaren, formalen Erklärungen für die Lernenden kombinieren. Hat der Reifenwechsel letztlich Ihr Vertrauen in Teamarbeit gestärkt? Es wurde erneut bekräftigt, dass eine ruhige Zusammenarbeit und klare Rollen unmittelbare Probleme wirksam lösen. Ich werde zukünftige Reisen besser vorbereiten, praktische Fähigkeiten dokumentieren
und mich für respektvolles, sicherheitsorientiertes Lernen einsetzen. Lektion 2. Präzise Back- und Küchendebatte. Was ist die Garzeit, wenn es bei 375 Grad gebacken werden soll? Die benötigte Zeit hängt vom Rezept und der Portionsgröße ab. Backst du ein einziges großes Gericht oder viele kleine Dinge? Kleinere Portionen sind oft schneller fertig und müssen sorgfältig beobachtet werden. Beeinflusst der Ofentyp die benötigte Backzeit? Konvektionsöfen garen aufgrund der Luftzirkulation oft schneller. Sollte ich die Zeit reduzieren, wenn ich eine Konvektionseinstellung verwende? Reduzieren Sie die Zeit oder senken Sie die Temperatur leicht, um ein Überbacken zu vermeiden. Beeinflussen Unterschiede im Pfannenmaterial die Wärmeübertragung? Dunkle Metallpfannen absorbieren Wärme und können Ränder schneller bräunen. Würden Glas oder Keramik Zeitanpassungen erfordern? Glas und Keramik speichern die Wärme und müssen möglicherweise etwas länger gekocht werden. Sollte ich den Ofen vollständig vorheizen, bevor ich das Gericht hineinstelle? Das Vorwärmen sorgt für eine konstante Temperatur und ein gleichmäßiges Garen. Ist es aus Gründen der Genauigkeit ratsam, ein Ofenthermometer zu verwenden? Ein Ofenthermometer verifiziert die wahre Innentemperatur und reduziert das Rätselraten. Wie wirkt sich die Höhe auf das Backen bei 375 Grad aus? In höheren Lagen können längere Zeiten und angepasste Flüssigkeiten oder Sauerteig erforderlich sein. Sollte ich die Schale mit Folie abdecken, um eine übermäßige Bräunung zu vermeiden? Das Zelten mit Folie schützt die Oberflächen und ermöglicht gleichzeitig die Fertigstellung des Innenraums. Wann ist es angebracht, die Pfanne beim Backen zu drehen? Drehen Sie, um eine gleichmäßige Bräunung zu erzielen, wenn Ihr Ofen heiße Stellen oder ungleichmäßige Erwärmung hat. Wie kann ich den Gargrad testen, ohne mich ausschließlich auf die Zeit zu verlassen? Verwenden Sie für eine genaue Beurteilung einen Spieß, einen Zahnstocher oder ein internes Thermometer. Welche Innentemperatur weist auf ein sicher gebackenes, herzhaftes Gericht hin? Viele herzhafte Gerichte erreichen Sicherheit bei etwa 165 Grad Fahrenheit. Welche Innentemperatur signalisiert, dass ein Kuchen fertig ist? Kuchen sind oft fertig, wenn ein Spieß sauber herauskommt und leicht zurückspringt. Sollte ich nach dem Herausnehmen des Geschirrs das Überkochen berücksichtigen? Wenn Sie sich ausruhen, steigt die Innentemperatur leicht an und die Säfte setzen sich ab. Wie lange sollte ein Auflauf vor dem Servieren ruhen? Eine kurze Pause von 5 bis 10 Minuten verbessert die Textur und die Servierqualität. Ändert das Vorhandensein von Feuchtigkeit im Rezept die Backzeit? Rezepte mit hohem Feuchtigkeitsgehalt erfordern oft ein längeres Backen, um überschüssige Flüssigkeit zu verdunsten. Sollten dichte Teige länger bei niedrigerer Temperatur gebacken werden? Niedrigere Temperaturen verhindern Verbrennungen im Außenbereich und ermöglichen ein gleichmäßiges Garen im Inneren. Eignen sich 375 Grad zum Rösten von Gemüse? Es eignet sich gut für zarte Wurzeln, aber bei höherer Hitze kann es stärker karamellisieren und knuspriger werden. Würde das Anbraten vor dem Backen die erforderliche Ofenzeit verändern? Das Anbraten verleiht Geschmack und kann die Zeit verkürzen, die für die endgültige Bräunung benötigt wird. Wie beeinflusst der Zuckergehalt die Bräunung bei 375 Grad? Ein höherer Zuckergehalt fördert eine schnellere Karamellisierung und dunklere Krusten. Sollte ich visuell überwachen, wenn sich der Timer 0 nähert? Visuelle Hinweise verhindern ein Überbacken und bewahren die beabsichtigte Textur und Farbe.
Sind Konvektions- und konventionelle Backeinstellungen in Rezepten austauschbar? Sie sind nicht identisch. Konversionen verbessern die Ergebnisse und verhindern Überraschungen. Ändert die Verwendung mehrerer Racks die Garzeit? Mehrere Racks können den Luftstrom verändern. Berücksichtigen Sie dabei den Abstand und die mögliche Drehung. Sollten zerbrechliche Backwaren in die Mitte des Ofens gestellt werden? Die Platzierung in der Mitte sorgt für eine gleichmäßigste Hitzeeinwirkung und ein schonendes Backen. Können die in den Rezepten veröffentlichten Backzeiten je nach Marke und Autor variieren? Ja, die Autoren testen unter bestimmten Bedingungen. Daher können die Zeiten in der Praxis variieren. Ist es umstritten, auf einer einzigen definitiven Backzeit zu bestehen? Starres Beharren ignoriert Variablen. Erfahrene Bäcker passen sich den Bedingungen an. Könnten die Erwartungen des Publikums an Knusprigkeit und Weichheit zu Debatten führen? Vorlieben für die Textur lösen oft lebhafte Diskussionen zwischen Köchen und Zuschauern aus. Sollte Sicherheit immer Vorrang vor dem idealen Aussehen haben? Lebensmittelsicherheit ist von größter Bedeutung und übertrifft jedes Mal ästhetische Bedenken. Verbessert die Verwendung eines sofort ablesbaren Thermometers die Konsistenz? Sofort ablesbare Thermometer ermöglichen eine schnelle und zuverlässige Überprüfung des Garzustands. Sind visuelle Signale wie sprudelnde Kanten für Aufläufe zuverlässig? Blubbernde und gebräunte Ränder sind gute Anzeichen, sollten aber intern bestätigt werden. Sollte ich die Temperatur der Zuckerglasur reduzieren, um ein Anbrennen zu vermeiden? Niedrigere Ofentemperaturen oder späteres Auftragen der Glasur verhindern ein Anbrennen. Kann die Rezeptskalierung proportionale Zeitänderungen erfordern? Größere Mengen benötigen oft eine längere Zeit, während kleinere Chargen früher fertig sind. Verlassen sich Profiküchen mehr auf Haptik als auf Zeitschaltuhren? Profis kombinieren Zeitmessung mit taktiler und visueller Beurteilung für Präzision. Besteht die Gefahr, dass ein Gericht aus Ungeduld zu früh herausgenommen wird? Das zu frühe Entfernen führt zu unzureichend gekochten Innenräumen und beeinträchtigt die Sicherheit. Sollte ich mir genaue Notizen zu Zeiten und Temperaturen machen, um später darauf zurückgreifen zu können? Durch Notieren erhalten Sie ein personalisiertes Rezept, das zu Ihrem Ofen und Ihren Vorlieben passt. Wird das Feedback der Zuschauer aus der Community meine bevorzugten Zeiten beeinflussen? Zuschauerexperimente können nützliche Anpassungen an verschiedenen Geräten aufdecken. Könnte das Posten verschiedener Timing-Ansätze Trendinhalte sein? Vergleichstests sorgen für Engagement und fördern die Beteiligung des Publikums. Ist es ethisch vertretbar, eine Methode vor der Kamera als allgemein korrekt darzustellen? Die Präsentation von Optionen und die Erklärung von Variablen respektieren die Zuschauer und fördern das Vertrauen. Werden dramatische Zeitlupenaufnahmen von sprudelnden Oberflächen den Hype verstärken? Eine filmische Präsentation kann die Attraktivität erhöhen, sollte aber nicht in die Irre führen, was die Ergebnisse angeht. Sollten umstrittene Behauptungen über geheime Abkürzungen vermieden werden? Transparenz in Bezug auf Kompromisse verhindert Enttäuschungen und erhöht die Glaubwürdigkeit. Wird die Demonstration der Verwendung von Thermometern die Lernenden aufklären und beruhigen? Vorführungen vermitteln Technik und reduzieren die Angst vor dem Timing. Sollte ich alternative Temperaturen für empfindliche oder dichte Gegenstände angeben? Das Anbieten von Alternativen ermöglicht es den Zuschauern, Rezepte an ihre Bedürfnisse anzupassen. Wird es wertvoller Inhalt sein, fehlgeschlagene Versuche und Korrekturen anzuzeigen?
Ehrliche Misserfolge vermitteln Belastbarkeit und praktische Fähigkeiten zur Problembehandlung. Könnten die Zuschauer darüber diskutieren, ob sie scharfe Kanten gegenüber feuchten Innenräumen bevorzugen? Solche Debatten sind weit verbreitet und fördern das Engagement und die Diskussion in der Gemeinschaft. Sollte ich für jedes Rezept explizit Ruhezeiten empfehlen? Explizite Ruheanweisungen verbessern die Textur und die Servierqualität. Sind ermutigende Experimente mit Konvektions-, Umluft- oder Backeinstellungen sinnvoll? Die Förderung des Experimentierens schafft Selbstvertrauen und technisches Verständnis. Sollte ich die Zuschauer vor der Häufigkeit des Öffnens der Ofentür warnen? Häufiges Öffnen der Tür senkt die Ofentemperatur und verlängert die Garzeit. Ist ein letzter Tipp zur Verwendung von Timern und Thermometern willkommen? Praktische Tools und klare Ratschläge helfen den Lernenden, konsistente Ergebnisse zu replizieren. Ich empfehle, dies mit einem sofort ablesbaren Thermometer zu überprüfen und die Zeit je nach Pfannengröße, Ofentyp und visuellen Hinweisen anzupassen. Lektion 3: Innovationsberatung im Verteidigungsbereich. Ein Berater eines militärischen Führers muss Innovation und Ethik in Einklang bringen. Er wird helfen, neue Maschinen zu entwickeln, um betriebliche Vorteile zu erzielen. Welche Aufgaben gehen mit einer solchen Beratungsfunktion einher? Zur Verantwortung gehört auch die Sicherstellung der Einhaltung des Völkerrechts. Sollte der Berater die humanitären Auswirkungen der Technologie berücksichtigen? Die humanitären Folgen müssen in Planungs- und Einsatzentscheidungen einfließen. Werden Technologien mit doppeltem Verwendungszweck die ethische Bewertung erschweren? Das Potenzial mit doppeltem Verwendungszweck erfordert eine strenge Risikobewertung und Überwachung. Sollte Transparenz soweit möglich Teil des Beratungsprozesses sein? Transparenz fördert das Vertrauen der Öffentlichkeit, kann aber mit Sicherheitsbedürfnissen kollidieren. Wie kann man Geheimhaltung mit demokratischer Rechenschaftspflicht vereinbaren? Aufsichtsbehörden und vertrauliche Briefings können Sicherheit und Rechenschaftspflicht in Einklang bringen. Ist eine unabhängige ethische Überprüfung bei militärischen Projekten erforderlich? Unabhängige Gutachtergremien bieten externe Sichtweisen und moralische Kontrollen. Benötigen Ingenieure und Wissenschaftler klare ethische Leitlinien? Klare Richtlinien helfen technischen Teams, soziale Auswirkungen zu antizipieren. Sollte ein Rechtsbeistand von Anfang an hinzugezogen werden? Frühzeitiges rechtliches Eingreifen verhindert Verstöße und kostspielige Neugestaltungen. Schränkt das humanitäre Völkerrecht bestimmte Waffentypen ein? Das Gesetz verbietet unterschiedslose und unmenschliche Kriegsmittel. Sollten nicht tödliche Alternativen nach Möglichkeit priorisiert werden? Mit nicht tödlichen Optionen können Ziele erreicht und gleichzeitig der Schaden minimiert werden. Werden autonome Systeme neue moralische und rechtliche Fragen aufwerfen? Autonomie stellt Rechenschaftspflicht und Entscheidungsfindung in Konflikten in Frage. Sollten Menschen eine sinnvolle Kontrolle über tödliche Gewalt behalten? Eine sinnvolle menschliche Kontrolle ist nach wie vor ein allgemein anerkannter Schutzmechanismus. Könnte maschinelles Lernen zu unvorhersehbarem Verhalten bei Waffen führen? Unvorhersehbarkeit erhöht das Risiko und erfordert eine vorsichtige Validierung. Sollten strenge Testprotokolle für neue Systeme vorgeschrieben werden? Umfangreiche Tests unter realistischen Bedingungen reduzieren unvorhergesehene Ausfälle. Werden Gegner schnell ähnliche Technologien einsetzen?
Das Proliferationsrisiko bedeutet, dass strategische Vorteile nur von kurzer Dauer sein können. Sollte die Interoperabilität mit verwandten Systemen die Entwurfsentscheidungen leiten? Interoperabilität verbessert die Effektivität und die logistische Unterstützung der Koalition. Wird die Transparenz der Beschaffung Korruption und Missbrauch reduzieren? Transparente Beschaffung und Audits verhindern Fehlverhalten und Verschwendung. Sollten Nachhaltigkeit und Lebenszykluskosten die Geräteauswahl beeinflussen? Langfristige Wartung und Umweltbelastung beeinträchtigen die Betriebsbereitschaft. Kann ethisches Design auch die Minimierung ziviler Infrastrukturschäden beinhalten? Ein Design, das Kollateraleffekte begrenzt, schützt die Zivilbevölkerung und wahrt die Legitimität. Sollten Datenschutzbedenken berücksichtigt werden, wenn Systeme Daten erheben? Datenverwaltung und Datenminimierung schützen die Privatsphäre und Rechte der Unkämpfer. Wird die öffentliche Wahrnehmung die politische Unterstützung für neue Maschinen beeinflussen? Die Wahrnehmung prägt die Politik. Negative Ansichten können Programme schnell einschränken. Sollten Berater mit der Zivilgesellschaft und Experten außerhalb des Militärs zusammenarbeiten? Ein inklusiver Dialog erweitert die Einsicht und antizipiert gesellschaftliche Anliegen. Werden moralische Dilemmata verschärft, wenn Leben auf dem Spiel stehen? Viel auf dem Spiel steht, erfordert eine verstärkte moralische Kontrolle und verfahrenstechnische Schutzmaßnahmen. Sollte die Schulung den Schwerpunkt auf die rechtliche und ethische Entscheidungsfindung der Betreiber legen? Schulungen verankern Normen und verringern die Wahrscheinlichkeit rechtswidriger Handlungen. Werden klare Einsatzregeln in automatisierte Funktionen integriert? Regeln müssen mit dem Systemverhalten und der menschlichen Aufsicht vereinbar sein. Könnte es unter Druck oder Fehlinformationen zu Missbrauch kommen? Stressbedingungen erhöhen das Risiko eines Missbrauchs ohne robuste Schutzmaßnahmen. Sollten ausfallsichere und graziöse Degradation in Systeme eingebaut werden? Ausfallsichere Mechanismen verhindern katastrophale Fehler und ermöglichen eine Wiederherstellung. Werden Red Teaming und Adversarial Testing Sicherheitslücken aufdecken? Wenn sie Systeme mit realistischen Bedrohungen herausfordern, werden Schwachstellen frühzeitig aufgedeckt. Sollten Notfallpläne das System kompromittieren oder abfangen? Eventualitäten schützen sensible Technologien und mindern eine Eskalation. Sind Exportkontrollen wirksam bei der Begrenzung der Proliferation? Kontrollen helfen, erfordern aber internationale Zusammenarbeit und Durchsetzung. Sollten sich ethische Rahmenbedingungen an die Weiterentwicklung der Technologien anpassen? Kontinuierliche Überarbeitungen stellen sicher, dass die Rahmenbedingungen relevant und streng bleiben. Wird der Schutz von Whistleblowern die Meldung von Missbräuchen fördern? Starke Schutzmaßnahmen ermöglichen Rechenschaftspflicht und verhindern Fehlverhalten. Sollte die Beschaffung Lieferanten mit ethischen Verpflichtungen bevorzugen? Lieferantenstandards fördern eine verantwortungsvolle Entwicklung in der gesamten Lieferkette. Könnte die öffentliche Debatte über militärische Innovationen polarisierend werden? Debatten können umstritten sein, sind aber für eine demokratische Kontrolle notwendig. Sollten Berater klare, auf Fakten beruhende Begründungen für Projekte erstellen? Beweise und transparente Argumente stärken die politische Legitimität. Unterstützen Simulation und Modellierung ethische Wirkungsprognosen? Die Modellierung hilft dabei, Ergebnisse vorherzusagen und bessere Entscheidungen zu treffen. Gibt es anerkannte Messgrößen zur Messung des zivilen Schadensrisikos? Etablierte Frameworks schätzen den Schaden ab,
erfordern jedoch eine kontextspezifische Kalibrierung. Sollten internationale Normen befolgt werden, um destabilisierende Systeme zu begrenzen? Gemeinsame Normen reduzieren das Wettrüsten und fördern die Zurückhaltung zwischen den Staaten. Wird die Zusammenarbeit mit Verbündeten die ethischen Standards regional aufeinander abstimmen? Die Abstimmung mit Partnern harmonisiert die Herangehensweisen und verhindert Schlupflöcher. Sollten die Investitionen in Widerstandsfähigkeit und Kampffähigkeiten fortgesetzt werden? Resilienzinvestitionen reduzieren die Vulnerabilität und ergänzen harte Macht. Kann die nichtmilitärische Forschung der Zivilgesellschaft einen doppelten Nutzen bringen? Viele Technologien lassen sich für zivile Zwecke nutzen und bieten breite Vorteile. Sollte sich die öffentliche Kommunikation ausschließlich auf Schutzmaßnahmen und Schutzmaßnahmen konzentrieren? Die Kommunikation muss ehrlich und nicht nur beruhigend sein, um die Glaubwürdigkeit aufrechtzuerhalten. Werden kulturelle und institutionelle Vorurteile Beratungsurteile beeinflussen? Das Bewusstsein für Vorurteile ist notwendig, um falsche Prioritäten und blinde Flecken zu vermeiden. Sollten Anreizstrukturen die Einhaltung ethischer Grundsätze in Programmen belohnen? Anreize bringen Verhalten effektiv mit moralischen und rechtlichen Verpflichtungen in Einklang. Wird die iterative Überprüfung die Programme an neue Erkenntnisse und Normen anpassen? Iteration ermöglicht Korrektur und kontinuierliche ethische Ausrichtung. Sollten Karrierebeurteilungen ethische Leistungskennzahlen beinhalten? Ethische Kennzahlen stärken institutionelle Werte und langfristige Integrität. Wird die Zusammenarbeit mit Experten für internationales Recht die Politik stärken? Juristische Expertise gewährleistet die Einhaltung der Vorschriften und hilft bei der Ausarbeitung solider Normen. Könnten umstrittene Projekte den internationalen Ruf schädigen, wenn sie falsch behandelt werden? Eine falsche Handhabung kann die Glaubwürdigkeit untergraben und zu Sanktionen oder Gegenreaktionen führen. Sollten Berater die Entscheidungsgründe für die zukünftige Rechenschaftspflicht dokumentieren? Die Dokumentation sorgt für Transparenz und hilft bei der nachträglichen Bewertung. Werden unabhängige Audits für die langfristige Programmaufsicht nützlich sein? Prüfungen bieten eine unparteiische Bewertung und stärken das Vertrauen der Öffentlichkeit. Sollten Investitionen in Humankapital den technologischen Ambitionen entsprechen? Qualifiziertes Personal ist unerlässlich, um Systeme verantwortungsbewusst zu betreiben, zu warten und zu steuern. Werden ethische Entwicklungslücken strategische Konsequenzen haben? Ethisches Versagen kann Missionen und strategische Ziele tiefgreifend untergraben. Sollte eine Ausbildung in Ethik und Recht für Technologen verpflichtend sein? Die obligatorische Bildung fördert verantwortungsvolle Innovationen und informierte Entscheidungen. Wird die Kontroverse um bestimmte Maschinen den internationalen Dialog anregen? Kontroversen können Verträge und kooperative Regierungsführung auslösen, wenn sie konstruktiv kanalisiert werden. Sollten Berater Deeskalationsfähigkeiten und defensiven Anwendungen Vorrang einräumen? Die Priorisierung defensiver und deeskalatorischer Funktionen reduziert das Eskalationsrisiko. Wird eine rigorose öffentliche Debatte dazu beitragen, legitime Grenzen für Militärtechnologie zu setzen? Eine offene Debatte definiert akzeptable Grenzen und verbessert die demokratische Kontrolle. Sollte der Berater eine schrittweise, sorgfältig überwachte Einführung empfehlen? Der schrittweise Einsatz mit Überwachung ermöglicht eine Bewertung und Kurskorrektur. Wird der Marktführer die Verantwortung sowohl für Innovationen als auch für ihre Folgen übernehmen?
Die Führung muss die Verantwortung für Entscheidungen und ihre moralischen Ergebnisse übernehmen. Ich werde zur Vorsicht raten, auf rechtlichen und ethischen Schutzmaßnahmen bestehen und einen verantwortungsvollen technologischen Fortschritt unterstützen. Lektion 4. Der Dialog zur Taxiabfahrt. Hervorragend. Jetzt schnappen wir uns unsere Koffer und machen uns auf den Weg, um das Taxi zu nehmen. Sind Sie sicher, dass der Fahrer uns leicht finden wird? Ich bestätige den Abholort und teile die genauen Koordinaten mit. Wirst du auch die Taxilizenz und den Ausweis überprüfen? Durch die Überprüfung der Anmeldeinformationen wird das Risiko gefälschter Dienste reduziert. Sollten wir den geschätzten Fahrpreis vor der Einreise bestätigen? Die Bestätigung des Tarifs verhindert Missverständnisse und Überraschungen. Wirst du fragen, ob der Fahrer Karten oder nur Bargeld akzeptiert? Wenn Sie die Zahlungsoptionen kennen, können Sie Probleme in letzter Minute vermeiden. Sollen wir sicherstellen, dass der Zähler nach der Abreise läuft? Ein laufender Zähler bietet eine transparente Aufzeichnung der Fahrt. Notieren Sie sich aus Sicherheitsgründen das Taxiunternehmen und die Fahrzeugnummer? Das Aufzeichnen dieser Details verbessert die Rechenschaftspflicht, falls Probleme auftreten. Sollten wir Ride-Hailing-Apps nach Preis und Zuverlässigkeit vergleichen? Der Vergleich von Optionen bietet oft das beste Gleichgewicht zwischen Kosten und Vertrauen. Legen Sie das genaue Ziel fest, um Umwege zu vermeiden. Klare Wegbeschreibungen verhindern unnötige Umwege und Zeitverlust. Sollen wir unseren Live-Standort mit einem vertrauenswürdigen Kontakt teilen? Das Teilen unserer Route erhöht die Sicherheit und den Seelenfrieden. Wünschen Sie eine ruhige Fahrt oder erlauben Sie ein Gespräch mit dem Fahrer? Wir sollten höflich nach der Gesprächspräferenz des Fahrers fragen. Sollten wir es vermeiden, sensible persönliche Themen laut zu besprechen? Die Vermeidung persönlicher Daten schützt die Privatsphäre und reduziert das Risiko. Bestätigen Sie bei Bedarf die Verfügbarkeit von Kinder- oder Kindersitzen? Für Familien, die mit Kindern reisen, müssen die Sicherheitssitze im Voraus überprüft werden. Sollen wir sicherstellen, dass das Gepäck im Kofferraum gesichert ist? Gesichertes Gepäck verhindert Verlust und schützt Ihre Sachen während des Transports. Geben Sie Ihrem Trinkgeld den örtlichen Gepflogenheiten und der Fairness entsprechend? Trinkgeld sollte die Servicequalität und die lokalen Normen respektvoll widerspiegeln. Sollten wir für Unternehmens- oder Rückerstattungszwecke eine Quittung anfordern? Eine Quittung dokumentiert den Aufwand und unterstützt die spätere Abrechnung. Planen Sie bei starkem Verkehr alternative Strecken? Alternative Routen sparen Zeit und reduzieren Stress, wenn Staus auftreten. Sollten wir auf den Verkehr in der Hauptverkehrszeit und bei Sonderveranstaltungen achten? Die Kenntnis der lokalen Fahrpläne hilft, Verzögerungen und Überraschungen zu Spitzenzeiten zu vermeiden. Werden Sie die geschätzte Ankunftszeit und den Puffer für Verspätungen überprüfen? Durch die Schätzung der Ankunft mit Pufferzeit werden verpasste Termine vermieden. Sollten wir auf verdächtige Aktivitäten in der Nähe von Abholpunkten achten? Wachsamkeit im öffentlichen Raum minimiert die Verwundbarkeit und gewährleistet die Sicherheit. Bitten Sie den Fahrer, die Route vor dem Start zu bestätigen? Die Routenbestätigung fördert gemeinsame Erwartungen und reduziert Fehler. Sollten wir es vermeiden, beim Einsteigen Wertsachen auszustellen? Das Verbergen von Wertsachen reduziert die Versuchung und das Risiko eines Diebstahls. Beobachten Sie das Verhalten des Fahrers auf Anzeichen einer Beeinträchtigung? Wenn wir eine Beeinträchtigung frühzeitig erkennen, können wir Reisen aus Sicherheitsgründen ablehnen.
Sollten wir höflich die Reise verweigern, wenn der Fahrer unsicher zu sein scheint? Es ist ratsam und gerechtfertigt, eine Fahrt unter unsicheren Bedingungen abzulehnen. Werden Sie um einen Stopp bitten, wenn wir das Gepäck umstellen oder die Zahlung vorbereiten müssen? Wenn Sie einen kurzen Stopp anfordern, vermeiden Sie Fummeleien und Unannehmlichkeiten beim Transport. Sollten wir den einfachen Zugang zu Ausweisen und Tickets behalten? Barrierefreie Dokumente beschleunigen die Überprüfung und reduzieren den Stress an den Kontrollpunkten. Bestätigen Sie die beste Abgabestelle in der Nähe unseres Endziels? Ein genauer Abgabeort verbessert den Komfort und den Zeitpunkt. Sollten wir lokale Taxibestimmungen beachten, die von zu Hause abweichen können? Das Verständnis der lokalen Regeln verhindert versehentliche Verstöße und Bußgelder. Wirst du in Apps nach mehrsprachigem Support oder Übersetzungsfunktionen suchen? Übersetzungstools sorgen für eine reibungslose Kommunikation in unbekannten Regionen. Sollten wir kurze Notizen über den Fahrer aufnehmen, wenn die Fahrt außergewöhnlich oder schlecht ist? Das Aufzeichnen von Feedback trägt zur Verbesserung der Servicequalität bei und schützt zukünftige Reisende. Denken Sie darüber nach, nützliche Sicherheitstipps mit anderen Reisenden online zu teilen? Der Austausch verantwortungsvoller Ratschläge fördert das Bewusstsein und die Bereitschaft der Gemeinschaft. Sollten wir Trinkgeld und Bezahlung sowohl in Landeswährung als auch als Kartenzahlung einplanen? Die doppelte Zahlungsbereitschaft löst unerwartete Bargeld- oder Kartenprobleme bequem. Respektieren Sie die Präferenzen der Fahrer in Bezug auf Stopps und Umwege? Respektvolle Verhandlungen bringen unsere Bedürfnisse mit der Zeit und den Strecken des Fahrers in Einklang. Sollten wir Konfrontationen vermeiden und stattdessen Probleme den Behörden oder Plattformen melden? Die Meldung formeller Probleme gewährleistet die Sicherheit und dokumentiert Vorfälle korrekt. Prüfen Sie vor dem Start die Sauberkeit und Wartung im Fahrzeug? Saubere, gut gewartete Fahrzeuge stehen für professionelle Standards und Sicherheit. Sollten wir auch bei Tarifverhandlungen oder Servicefragen einen höflichen Ton beibehalten? Höflichkeit erhöht die Chance einer kooperativen Lösung und reduziert Konflikte. Bestätigen Sie die endgültigen Gebühren, bevor Sie das Fahrzeug verlassen? Die endgültige Bestätigung verhindert Streitigkeiten und sorgt für einen zufriedenstellenden Abschluss. Sollten wir exzellenten Service mit einer positiven Bewertung anerkennen, wenn er verdient ist? Positive Bewertungen belohnen gute Fahrer und führen andere Passagiere zu einem qualitativ hochwertigen Service. Werden wir über lokale Taxibetrugsmuster und allgemeine Warnungen auf dem Laufenden bleiben? Das Bewusstsein für lokale Betrügereien verringert die Wahrscheinlichkeit, Opfer von Betrug zu werden. Sollten wir Hilfe mit Gepäck nur vom Fahrer annehmen, wenn wir ihm vertrauen? Die Annahme von Hilfe sollte auf der beobachteten Professionalität und dem Komfortniveau basieren. Bereitest du dich darauf vor, schnell und sicher auszusteigen, wenn wir unsere Haltestelle erreichen? Schnelle, vorsichtige Ausgänge verhindern versehentlichen Verlust und sorgen für reibungslose Übergänge. Sollten wir eine kleine Notfallausrüstung für unerwartete Verzögerungen während des Transports dabei haben? Ein kompaktes Kit bietet Komfort und behebt kleinere Unannehmlichkeiten auf Reisen. Werden wir höfliche Grüße und Abschiede mit dem Fahrer austauschen? Ein zuvorkommender Umgang fördert den guten Willen und gibt der Fahrt einen positiven Ton. Sollten wir flexibel bleiben, wenn geringfügige Routenanpassungen die Effizienz verbessern? Flexibilität kann Zeit und Stress reduzieren, wenn Änderungen angemessen sind. Bestätigen wir die Abholdetails für unsere Rückreise im Voraus? Wenn Sie den Rücktransport im Voraus arrangieren, reduzieren Sie die Unsicherheit und die Hektik in letzter Minute.
Sollten wir verloren gegangene Gegenstände sofort beim Taxiunternehmen dokumentieren? Eine sofortige Meldung erhöht die Wahrscheinlichkeit, verlorene Gegenstände wiederzugewinnen. Werden wir die lokalen kulturellen Normen in Bezug auf den persönlichen Freiraum und die Konversation mit Fahrern respektieren? Das Respektieren von Normen vermeidet Unbehagen und fördert den gegenseitigen Respekt. Sollten wir auch das Pooling von Mitfahrgelegenheiten nur in Betracht ziehen, wenn dadurch die Sicherheit nicht beeinträchtigt wird? Pooling kann wirtschaftlich sein, darf aber nicht auf Privatsphäre oder Sicherheit verzichten. Planen wir zusätzliche Zeit ein, wenn wir an Festivals oder Feiertagen reisen? Festivalreisen erfordern größere Zeitpuffer und eine logistische Planung. Sollten wir andere ermutigen, Taxiabholungen unter Berücksichtigung der Sicherheit zu planen? Die Förderung einer achtsamen Planung verbessert die kollektive Sicherheit und das Erlebnis der Reisenden. Bleiben wir ruhig und höflich, falls während der Fahrt kleinere Probleme auftreten sollten? Gelassenheit ermöglicht eine klare Problemlösung und bewahrt einen respektvollen Umgang miteinander. Sollten wir nach der Ankunft eine kurze Nachbesprechung durchführen, um alle weiteren Aufgaben zu notieren? In einer kurzen Nachbesprechung werden alle erforderlichen Maßnahmen wie Quittungen oder Feedback erfasst. Werden wir eine reibungslose Fahrt feiern, wenn alles gut läuft? Die Anerkennung eines reibungslosen Reisens fördert Dankbarkeit und Wertschätzung für die Reise.